Aber Kugeln noch und nöcher, jawohl. Aber Buam, ich hau ab. Mir reicht mit dene. Hab genug schon. Ein Stundel. Da rum. Jetzt, wo ist er? Wer schießt da? Der verfolgt mich, oder wie? Ja, der Spinner, wo ist er? Den Stor da. Den hab ich scheinbar liegen lassen. Komm, Gas geben, geht mir auf die Fersen. Der möcht mir weismachen, dass er mich nicht ausstechen kann. Ist das dei Ernst, oder wie? Also ich hab immer das Gefühl, wenn ich meinen Ruf steigert, dass die schlimmer werden. Oder täuscht das? Wo ist die Sau? Ja, Mann, hau sie doch. Du Rüpel, zeig dich! Siehst net du? Ich seh nix. Der kommt erst dann, wenn ich losfahr. Sitzt der da irgendwo? Aa nicht, oder? Bumm, aber nice. Stundel, die lass ich nicht da. Um keinen Preis. Und wenn ich nachher nochmal stehen muss. So, wie schaut's denn aus? Mein Freund, nicht da, oder wie? Oder doch da? Hat er das gesehen? Der Aasgeier. Und der trifft bis da oben, oder wie? Das ist ein Sniper. Man sieht aber nix. Wer ballert da rum? Also, Buam, ich hau jetzt ab. Nach Porzilau. Wenn i wüsst, wo des wart. Kein Schwanz, gell? Mittendrin taucht er wieder auf. Dentalklinik, oh Gott. I weiß schon, wo i bin. Taucht er grad net. Bei mein Unterschlupf. Geh mer do hinter, geh mer Fahrzeug. Mein Unterschlupf komme. Seht das? Meine Lehmhütte. Hier bin ich. Also hier wieder. Sonnenbrand. Bist du allein? Ich bleib hier, okay? Alles klar. Sag mal, du und Alenka, ihr beide haut so richtig rein. Er hat Glück, dass ihr nicht draufgegangen seid bei eurem letzten Job. Er schuldet dir was, oder? Draufgeh. Waffe immer im Anschlag. Schau, soll da draufgeh. Pass auf. Eine Karre, ja, Vollgas. Wenn i Vollgas mach, fahrt sie lau. Vielleicht aber net. Ja, der mir sagen, mit Vollgas nach Porzellau is net drin hat. I sag's eh, die sin mir auf die Fersen. Immer wenn i meinen Ruf steigert, werden die schlimmer. Diese Rotzbuam. Aber wenn der kimmt, dann mach i en kalt. Wenn er kimmt. Jetzt, wo i den fahr, kimmt er net. Da is kein Schwein da. Fahrt sie lau, um mich da. I lauf jetzt. I mein, i schaff es nie. Die da vorn, sin die zurück? So, da hat man wieder eine Karre, gell? Das Problem is grad, wenn i fahr, dann tauchen se auf. Erstaunlicherweise. Jetzt aber, kann sie hauen. Der Porzellau. Links um mich. Wer? Der jemand da oben, oder wer? Tatsächlich. Zu meiner Freude. Also treffe dann die gut, gell? Für mein Geschmack e bissel zu viel. Fahrt sie lau, Vollgas, hammer gesagt. Alter. Komm, bin zurück, endlich. Was hat denn los? Okay, Mann. Der Frank ist zurück. Geschunden wie eh und je. Bei der Mission beim Doktor. Scheiße. Pässe überbringen. Der Viehdoktor, wo war denn der? Da drüben seid, oder? Da hammer noch gehaust, oder? Oder da drin? Herr Doktor, Sie wünschen? Die Symptome sind zurück. Tut mir leid, die Medizin ist noch nicht hier. Einen Kilometer östlich von Port Selao gibt's einen Telefonkartenladen. Sehen Sie auf Ihre Karte. Telefonkartenladen. Mein Kollege besorgt Ihnen die Medizin. Falls Sie diese Reisedokumente bei sich haben, auf die wartet er nämlich. Die Milizen haben das Gebiet angegriffen. Passen Sie auf. Viel Glück. Scheiß auf die Milizen. Die hab ich ständig im Knack. Na, pass auf. Der befindet sich da drüben. Der soll da drüben aussehen. Aber warte mal. Meine Hauptmission. Die renn mer noch gleich ab. Zum Vorher zweimal. Daily Standard. Halt! Sie kennen die Regeln, keine Waffen. Keine Waffen, aber fummeln. Das ist schon erlaubt. Ist riskant. Wieso riskant? Es trifft doch nicht unsere Leute. Sie sind nicht in der Lage, einen Krieg. So, die Herrschaften von der APR. Bin zurück. Wer redet denn von Krieg, Mr. Greaves? Sie nehmen das zu wörtlich. Wir sind nicht verantwortlich für diesen. Unser Freund ist zurück. Vielleicht helfen Sie uns, das hier endgültig zu beenden. Kaum zu glauben, dass Sie so lange überlebt haben. Ich glaub, ich selber nicht. Wir brauchen einen, der eine Pipeline zerstört. Nicht irgendeine Pipeline. Eine Pipeline? Nein, Kinderspiel. Adim Bamtuwes Leute pumpen Wasser über die Grenze im Austausch für jede Menge Geld. Der Mann hat Nerven. Die Pipeline wird zurzeit gewartet, ist also ziemlich anfällig. Sie finden ihren Schwachpunkt bei der Baustelle, etwa einen halben Kilometer westlich der Pumpstation am Segolo-See. Die Pipeline ist riesig. Wir brauchen viel Sprengstoff. Bei der Taimoko-Mine finden Sie geeignetes Zeug. Aber die Mine liegt auf feindlichem Gebiet, mein Freund. Westlich von hier. Seien Sie vorsichtig. Greaves ist besorgt. Er denkt an die Menschen, die das Wasser brauchen. Aber wir sind im Krieg. Leid ist leider unvermeidlich. Es ist für ein höheres Ziel, für ein stärkeres Afrika. Für ein höheres Ziel. Das Geld ist hier. Sie finden den Sprengstoff in der Sprenghütte bei der Diamantenmine und die Zielpipeline bei der Baustelle. Viel Glück. Ja, Mann, den find ich schon. Macht euch bereit. Und ich würde mit dem Schlimmsten rechnen. Großmutters Wanduach, gell? Herr Doktor Martin, wie schaut's denn aus? Hat er einen Tipp für mich? Kein Marty? Keine Tipps? Gibt sowas? Vielleicht kommt er noch. Aber bevor ich das mach, schaue ich da mal. Zu meinen Medikamenten. Wo war die Mine? Da drunten. Na gut. Augen auf, Mann. Augen auf beim Diamantenkauf. Oh Gott, da fahr ich widder in die Richtung. Dann redt der vom Feindesgebiet. Der hat, das is Feindesgebiet. Junge, du. Wie vorher schießt. Schießt eh schon. Scheiße, mein Jeep qualmt. Wie lang macht das nimmer? Was war das da drunner? Also. Und keine Patrouille, was gibt los? Okay, Leut, zur Sache. Wie schaut en aus do? Der markiert den Macker, jetzt nimmer. Markiert den Toten. Der legt sich mal hin, gell? Der nächste erwischt. Da hat er's. Du Depp. Da, da, droschen. Der Telefonkartenladen. Da raus, oder wie? Was treibst du da? Jede Geschichte ist anders. Einige sagen, sie durchsuchen die Dörfer westlich des Flusses. Ballermann, wie schaut's denn aus? Ich hab Sie beobachtet. Beeindruckend. Gut, Sie haben die Transitpapiere dabei. Bringen Sie sie nach hinten. Dort bekommen Sie Ihre Pillen. Kommen Sie rein. Meine Pillen für meine Sucht. Uns. Wir haben die Pillen. Haben Sie die Papiere? Es gibt in diesem Land noch gute Menschen. Danke. Wobei, so gut bin ich gar net. Da hat er seine alten Nokia-Handy schön. Wie hat das geheißen? Nokia 5310, kann das sein? Hat das gegeben? Ich weiß gar nimmer. Danke. Ein unverwüstlicher Klassiker. So, und jetzt müssen die da oi. Das hat im Grunde den gleichen Weg zurück, oder? Eine Karre kann ich nicht erwarten, oder? Wobei, ich hab noch nicht. Oder ein Polo. Geht genauso.